Dieses zu erwerbende Dreizimmer-Einfamilienhaus liegt in Ungarn. Das im Jahr 2004 erbaute Haus wird über eine Etagenheizung beheizt. Es hat 2 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1887 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 55 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Hauses beläuft sich auf 38.000 €. JHO Immobilien beantwortet gerne Ihre Fragen.